Heute ein Video, das sich eher an die Einsteiger unter euch richtet. Und zwar gibt es eine Frage, die ich doch ziemlich häufig bekomme, per E-Mail, in Foren, hier unter den YouTube-Videos. Und zwar, ist es eigentlich normal, dass man Objektiv klappert? Die gute Nachricht direkt vorweg: Ja, in den allermeisten Fällen ist es ganz normal, dass euer Objektiv ein bisschen klappern kann. Natürlich kann es immer mal sein, dass irgendetwas lose ist, das nicht lose sein sollte. Allerdings merkt ihr das in den allermeisten Fällen viel eher am Bild als am Klang vom Objektiv, denn Objektive sind hochempfindliche Messgeräte in Anführungszeichen. Wenn da irgendeine Linse lose ist, schief steht, was auch immer, dann ist das komplette Bild unscharf. Ihr habt riesen Farbsäume, es wird zu einer Seite hin unscharf, was auch immer. Aber solltet ihr ganz normal fotografieren, fokussieren können und sonst keine Einschränkung haben, bis auf ein bisschen Klappern, dann ist das in der Regel komplett normal. Und sogar auch ein Stück weit gewollt. Warum? Viele Objektive heutzutage haben eine optische Bildstabilisierung, sprich es gibt ein kleines Gyroskop hier drin, das ermittelt, wie bewegt ihr das Objektiv, die Kamera, und dann probiert das Ganze gegenzusteuern, damit ihr ein bisschen ruhigeres Sucherbild habt, ein schöneres Video, nicht so viel Unschärfe beim Fotografieren und. Damit das Ganze klappt, muss es mindestens eine Linse oder Linsengruppe geben, meistens ziemlich zentral im Objektiv, die sich bewegen kann, das Ganze über einen Motor. Sollte kein Strom anliegen, wie zum Beispiel im Standby oder jetzt hier, ich habe einfach nur das Objektiv in der Hand, sind diese Linsenelemente einfach komplett lose und schlackern ein bisschen hin und her, um es mal ganz einfach zu sagen. Das Ganze kann ein bisschen lauter sein, wie hier beim Canon 100 mm Makro oder wie hier beim Canon 70-300 deutlich leiser und gedämpfter. Ihr merkt schon, da hört man fast gar nichts. Grundregel: Je Lichtstärke und länger die Brennweiten werden, desto lauter wird es. Hier 100 mm 2.8, hier 70-300 mm 4 bis 5,6. Denn die Linse, die bewegt werden muss, wächst in der Regel mit der Brennweite und der Lichtstärke. Dementsprechend sind Kit-Objektive meistens sogar nahezu lautlos, während relativ große Telezooms mit hoher Lichtstärke doch schon ein bisschen lauter klappern können. Es kann auch noch andere Gründe geben, warum es klappert, zum Beispiel Polfilter, ganz beliebt, da habt ihr auch ein bewegliches Element, das kann vielleicht noch klappern. Oder auch hier bei vielen etwas höherwertigen Objektiven gibt es auch noch eine geschützte Fokusskala, vielleicht auch das. Aber in den meisten Fällen ist es einfach der optische Bildstabilisator. Wenn ihr das ausschließen wollt, dass es daran liegt, mein Tipp: einfach mal Objektiv an die Kamera ran, Kamera anmachen, Auslöser so halb andrücken, das ist bei einigen auch noch notwendig, damit der Bildstabilisator angeht. Für gewöhnlich hört man das durch ein ganz leichtes Klacken und dann einfach nochmal wackeln, denn sollte es nahezu lautlos sein, denn dann liegt eben Strom am Motor an und die Linse kann nicht mehr so einfach hin und her wackeln. Das soweit zum Thema: Ist es normal, dass mein Objektiv ein bisschen klappert? Wenn ihr noch mehr Infos haben wollt, Hilfe zu objektiven Kameras, schaut doch gerne bei uns im Forum vorbei. Link dazu jetzt hier oben drin oder unten in der Videobeschreibung.